Es war sehr spektakulär, also Wahnsinn. Das war jetzt zu viel, letzte Übung. Da habe ich Panik bekommen unter Wasser. Es wird schwierig, man hat zu kämpfen dort. Denke ich, um sein Leben zu kämpfen sogar. During safety training for offshore, the participants are prepared for a rescue at sea, a prerequisite for everyone working in the offshore wind energy sector or intending to visit the platforms. In this especially designed training, the participants are taught what to do in an emergency. Also, wenn man es sich ein paar Stunden vorstellt, nicht vergnügungssteuerpflichtig, glaube ich. Wind and rain, high waves and storms are realistically simulated. Here, even the toughest reach their limits. It's all for one and one for all. That's the only chance of survival. Das ist anstrengend, Halleluja. Weil das Wasser die ganze Zeit die Nase im Mund gekriegt. Bei jeder Welle, also jede zweite Welle. Und irgendwann verfällt man doch so ein bisschen in Panik. Mit der Dunkelheit und den Wellen geht einem schon ganz schön die Angst. Ich bin mir sicher, dass ich morgen Muskelkater habe, weil man einfach die ganze Zeit die Beine zusammenpressen muss und es unheimlich schwer ist, den Kontakt zum Vordermann nicht zu verlieren. Offshore staff are exposed to many dangers. Air rescue is key to survival. And what no one ever wants to experience in real life is extensively practiced here: the correct use of life rafts. Die Luft ist wirklich sehr schlecht. Es riecht halt nach Gummi, es ist beengt. Dass man dann nach kurzer Zeit so ein bisschen Platzangst kriegt, sich beklommen fühlt. Deswegen ist ja auch die Empfehlung, dass sobald man da drin ist, sich sortiert hat, alle da, alle okay, dass man halt eine Tablette nimmt gegen Seekrankheit. Weil ich glaube, wenn da drin mal einem schlecht wird, dann ist nicht mehr so lustig. When the instructors announce surprising maneuvers, it gets dramatic. This is how the participants learn how to be attentive and react accordingly. Because an unconscious colleague can only be rescued in teamwork. Wenn die Situation eintritt, dann ist es ein Ernstfall und dann muss man gucken. Aber es hilft auf jeden Fall, weil ich die Technik lerne und damit umzugehen mit meiner Ausrüstung. Und wenn ich das weiß, dann habe ich schon die halbe Miete. Life-saving measures are practiced even in the cold North Sea. In a man-overboard maneuver, it's important to react quickly, very quickly even, because the cold permits only little time to survive. Bisschen weiter auf das Kredel und die Person da rein. 1, 2, 3. So. Kredel bitte wieder an Bord. And secretly, the training course's tension is boosted. One man has to go overboard, and the question will be when the others will notice. Bei 2,5 Meter Welle will ich den gar nicht mehr sehen. Das ist das, was draußen passiert. Guckt zwischendurch mal hoch, guckt in die Runde, sind noch alle Gesichter da, zählt mal durch. Und wenn euch irgendwas Spanisch vorkommt, oh, da fehlt vielleicht einer, dann macht eine Meldung, dass gesucht wird. Da kommt es wirklich auf Sekunden an. Das ist, glaube ich, schon so ein Moment, wo man sich wünscht, dass die ganz schnell zurückkommen, die Jungs, und einen wieder aufsammeln. Weil sonst wird es unangenehm. Apart from the practical training, there also is a lot of studying involved. More than 2,700 participants attended last year's courses at Falck in Bremerhaven. 90% of them were offshore staff. No one is allowed to work on offshore platforms without the certificates for life-saving and firefighting. Ich habe auf einmal auf ein Hindernis getroffen. Man musste gucken, wo es weitergeht. War echt schwierig. Es ist gut, dass man das mal trainiert. Ja, weil man nichts sieht, gar nichts. Ja. The highlight of the training course is the simulated helicopter crash.
the narrowness of the Healy, the tightness of the seat belts, and the sinking into the water will cause stress and panic. Opening of the exits, inhaling your own breath, and the actual exit will be practiced in 6 runs. In an emergency, there will be no time for thinking. Highest tension when the Healy rotates by 360 degrees and one loses one's sense of orientation. 3 days of training were worthwhile. Now the Siemens staff are well prepared for their job in the offshore wind sector. Aber in so eine Situation möchte ich gar nicht kommen eigentlich. Also das ist jetzt mit Abstand das, was mir am schwersten fällt, muss ich sagen. Das andere war eigentlich alles kein Ding. Aber unter Wasser fühle ich mich nicht wohl. Werde ich auch auf jeden Fall wieder machen. Wenn man mir sagt, hier, du brauchst wieder deinen Schein, dann gehe ich wieder her.